Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Wir sind hier noch mit dem CJ gerade in der Grove Street, machen jetzt die Mission hier vorne beim Sweet. Driften wir hier schnell kurz rein und laufen hier in den Kreis rein. I could drive as well as CJ, man. I'm telling you. Yeah. Hey, homie, what's up? Hey, what you saying about me, fool? What's up, man? I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit. Man, why don't you just take it easy? No disrespect, man, but you can't drive for shit. Thanks, man. Nah. Say what you really mean. You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking. Hey, you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie. He's tripping. So, also Big Smoke ist auch plötzlich da, hä? In der Zwischensequenz ist er nicht gekommen und plötzlich steht er einfach so da. Und jetzt machen wir eine Drive-By-Mission. Jetzt müssen wir ja so in feindliche Gang-Territorium und wir dort ein bisschen die Leute aufmischen sozusagen. G, thanks, G. Just don't drive like no fool. Die muss man irgendwie immer noch ein bisschen an die Steuerung gewöhnen. Weil irgendwie fährt sich meistens so, die Autos fahren sich einfach nicht so geil. Wow. Yeah, Ballas turf. You dogs ready? Yeah, for sure. I'm ready. Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting. Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something. Yeah, if the car stops, we dead meat. Stab out of here, CJ. So, und dann gehen wir da mal die aufmischen. Damn, man, move. Move. Move it, CJ. Oh shit, das Auto ist schon fast am Arsch, ey. We iced them, CJ. Let's hunt down some more. What's your problem, homie? Speed up a little, we sitting. Shit, get us out of here. We sitting ducks. Schiessen ab! Was braucht ihr so lang? Let's roll. That was way too easy. Let's go blast on Ich halte da noch schnell kurz. So, Carl, don't run out on me again. Stab out of here, CJ. Dass ich da auch rumballere. Weil ich treffe ein bisschen besser als die wahrscheinlich aus dem Auto raus. Move it, CJ. So, What you waiting Perfekt, for, haben sie CJ? verwünscht. Find us some more Ballas so we can cap 'em. Jetzt haben wir nicht so viel Leben verloren beim Auto. Die kann ich eigentlich über den Haufen fahren, wenn ich sie treffe. What are you doing? Sehr gut. Und noch einer. Smash on it, Speed up a little, we sitting. Ja. Oh shit, jetzt haben wir gerade zwei Sterne bekommen. Ich muss noch keine Munition holen. Me again. Und jetzt sind wir da in... Scheiße. In, Asshole. Oh shit, das Auto riecht. In Paint and Spray oder wie er heißt. Müssen wir das Auto go umlackieren. The lights are onto us, Carl. So, es leckt wieder ein bisschen bei mir. Ich hoffe, bei euch eben nicht. Ich nehme wieder im gleichen Zug auf, aber das Video wird etwa 3 Tage später rauskommen als das letzte Video. Weil wir inzwischen ja andere wieder kommen. Ich weiss aber nicht, wieso dass es so leckt die ganze Zeit. Vor allem irgendwie komischerweise nur in den Missionen rein. Uah! Scheiße. Das sollte man auch noch treffen, hä? So. Einfach genau die gleiche Farbe, aber die Polizei erkennt uns nicht. Egal. Gut, jetzt fahren wir zurück in die Grove Street. Dann haben wir die Mission schon gemacht. Dann machen wir nachher noch eine beim Big Smoke. Grove is back, man. Die beim Big Smoke ist, glaube ich, die mit dem Töff, mit dem Zug. Man, I'm shocked you ain't get us. Bin mir aber nicht ganz sicher, aber wir sehen es dann, weil beim Big Smoke haben wir ja ein paar Missionen. You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, CJ. Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later. Here, take this. Go get yourself some beers. So, beim Ryder haben wir jetzt auch wieder eine Mission freigeschaltet. Aber wir gehen jetzt zum Big Smoke und machen die Mission bei ihm. Wow! Hätte ich jetzt selber gezogen. Jetzt haben wir gar nicht geachtet, weil ich habe nicht gerade richtig auf den Fernseher geschaut. Ich habe gerade auf die Aufnahme über geschaut. Das habe ich nicht geachtet gehabt. So, sagen wir mal, was wir da von der Mission haben. Ich glaube eben, der kommt einfach beim Big Smoke auf die Terrasse rauf da. Ah, OG Loc, oh Gott. Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right? I know. Yeah. Hey, Hey, What's up, CJ? What's up? What's up, man? Wanna go to prison? What? Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll? Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway? We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late. So, da holen wir jetzt den OG Loc. So ein Vogel, ey. Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense. Wow. Manchmal kommen die Autos so komisch. No more. It's OG Loc. OG Loc. Oh yeah, he's a real gangster now. I see. What he do? Anything he can get thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit. Jetzt haben wir leider nicht so viel Munition für mein MP. Oh, ernsthaft so jetzt. Sonst hätte ich auch noch ein bisschen rumballern dann auf dem Töff für die Mission, die jetzt kommt. Hey, there that fool go. Look at this fool, man. Perpetrating like he banging. Think he hard. Look at him. Boy, I tell you. I know that fool can't be serious. Hey, what's happening with you, Jeffrey? Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc. Ah, my bad. How was it, though, homie? Man, what you think? How was it? Hey, chill out, dude. So what you wanna do now? Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man. Hey, Jeff. I thought you was going to college. Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap. Man, why don't you stall us out with that shit to get in the car? Fool. So, jetzt sind wir zum Freddys Haus. Jetzt sind wir zum Freddy, was für ein Name, ey. Also nicht gegen die, die Freddy heißen, aber in einem Game in, so Gangsters und so. Und das ist, glaube ich, so ein Vagos, also so ein Mexikaner. Würde ja noch Juan besser passen als Freddy. Nein! Ach gut, hat kein Schmier gegeben. So, oh, ich hasse das. Das ist irgendwie so bei GTA San Andreas kommen die Autos immer um die Ecke rum plötzlich. Die spawnen die einfach, vor allem die spawnen ja eh immer plötzlich vor dir her. Es gibt zwar irgendwie so einen Trick, dass wenn man so raufschaut und wieder runter geht, dass dann meistens so die Autos wieder wegspawnen, oder die spawnen besser gesagt. Aber das funktioniert auf dem PC ein bisschen besser als auf der Konsole, weil auf der Konsole geht's einfach so lang, bis man raufgeschaut hat und dann wieder runtergeschaut hat. Oder mit der Kamera geschwenkt hat, besser gesagt. So. Wow, hält er das Auto, ey. Ist ein paar Palas noch über den Haufen gefahren. Come on, let's leave Loc to deal with Casanova. Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Loc. Okay, cool. I'll see you guys back on the set. Haben die jetzt noch Waffen gedroppt da? Nein. Schade. Weil jetzt habe ich aber nur 30 Schüsse und das ist nicht so geil. Freddy, I've come for you, you motherfucker! Hey, Loc, hold up. Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass. Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster. You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes. Hey, hey, motherfuckers making a run for it. Hey, Loc, get back here, nigga. You crazy. Hey, yo, back off me, CJ. I got to protect my rep. So, also jetzt müssen wir noch Töff fahren. Das ist etwas, was ich ja so gut kann. Chase me. Wow, scheiße, ich hasse das, da schon durchzufahren. So ultra eng. So, wir fahren jetzt aber da oben durch. Come on, honey, I'm losing my patience. Ah, scheiße, das Auto hat müssen gerade vorne daher fahren. Oh ja, ein bisschen Munition irgendwo aufgelesen. Scheint's. I like the fast ass, not the slow ass. Ach, der fährt immer so brutal schnell da. Die fliegt da immer auf die Fresse, ich seh's kommen. Wow, die Autos! Scheiße. Wo ist er da vorne, hä? Ich treffe ihn nicht. Jetzt habe ich keine Schüsse mehr. Wow, was macht der? Oh mein Gott, das Auto! Oh! Schiebt das Auto vor sich her! Oh shit! Catch me if you can. Boah, schieß ihn ab, Mann. Ein bisschen vorlehnen da mit der Töpfe. Da ist man immer so schnell, wenn man ein bisschen vorne liegt. Ach shit, der trifft noch gut, hey, der OG Loc. Der Dings da, wie heisst der Jeffrey. Oder Fred, nein, Freddy heisst er. Der andere heisst Jeffrey, da hinten ist der OG Loc. Schieß ihn ab! Er riecht, oh, er riecht schwarz, das ist sehr gut. Oh, shit, shit, shit. Cooey, Jeffrey. You crazy fool! Brennt er noch nicht? Nein, immer noch nicht. Brenn doch mal! You know I love the thrill of the chase. Hey, Schieß ab. baby, move those sweet cheeks. Scheiße, wir brennen jetzt dann, ja. Ah, der hakt da, der ist schon so. Oh, da liegt einfach das Velo. Gotta show a little bit more enthusiasm, darling. Bitte fang noch an zu brennen. Scheiße, weil da jetzt noch seine Dudes, Mann, wenn wir gegen die kämpfen. Nein, ich steige jetzt nicht. Ich muss gerade den Töpfer ein bisschen wegfahren vom Gleis, weil sonst. Yo, I'ma kill that loudmouth motherfucker. Your ass is mine. Oh, no. I didn't mean it like that. CJ, help me out here. Oh shit, ich sterbe. Stirb, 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 yes. Aber wir haben fast kein Leben mehr. Ich hoffe jetzt einfach nicht, dass plötzlich Schmier hinter mir steht und mich umschießt. CJ. Was you lonely, Loc? Hey, I like a nice mustache myself. I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers. Come on, gangster. Let's get back to the Grove. Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job. Whatever you want. You wanna ride anyway? Sure thing. Let's roll. Hey, take me to the Scheiße. Oh nein, der Töpfer ist despawned. Huh. Nein, ich will nicht zu Velo, Alter. You're the boss. 'Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby. So, schnell steig ein da, Jeffrey. Steig ein! Steig ein! Schneller! Ah! Nein! Nein, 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 nein! Oh nein, der Töff. Oder die Schmier. Steig ein, Mann! Geht doch! Oh mein Gott, wieso braucht der so lang? Jetzt schnell weg da. Shit. Man, I got 17s on the hand. You could have did that out here. Because I did it in the joint, it's real now. Yeah, I guess it is. Gangster. Ja, jetzt haben wir natürlich auch zwei Sterne. Ich könnte jetzt auch noch im Paint and Spray, oder wie er heisst. Aber ich fahre jetzt gerade direkt runter. Mit zwei Sternen sollte ich jetzt schon noch klar kommen. Hoffe ich mal. Oh my God. Ja, ich muss jetzt im Burger Shot runtergehen. Oh, das Auto riecht schon wieder. Gehen Sie da noch schnell ein bisschen gut sein, einfach da. Wow, shit! Oh, auf zwei Räder. Normalerweise gibt es noch so eine Ihrer Stunt-Bonus oder so, etwas, wo man so ein bisschen Geld kann verdienen kann. Scheiße. Was macht die Bulle dort hinten? Wow! Ja, das sollten wir aber schon schaffen, ist ja gerade da vorne. Thanks for the ride, CJ. Perfect. Don't be a stranger, fool. Yeah, for sure. I'll see you around. Like a quarter pound. Later. So, da haben wir die Mission bestanden und dann würde ich sagen, wäre es das auch gewesen mit dieser Folge von GTA San Andreas. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach wieder in einem nächsten Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!